Also, Achtung, Cutscene. Woo! Oh, Messi! Schön, dass du mich hier besuchen kommst. Willst du dich ein bisschen zu mir setzen und reden? Reden. Bildschirm wird schwarz. 20 Minuten später, Bildschirm wird wieder. Oh Messi, es war so schön, mit dir zu reden. Eben. Ja, hab Angst, dass da. Reden. Ich glaube, das Reden würde nur 3 Minuten dauern. Nein, ihr habt Link jetzt irgendwie 20 Minuten gegeben. Hallo? Hey, das ist der Link. Das ist ein. Der kann mit seinem Schwert umgehen. Der weiß, wie er es einsetzen muss. Und wie lange das er kann und überhaupt und blau und Zeug und bis sie dann auch und so weiter und er dann seinen Magiestrahl aus dem Schwert rausschießt und sie dann völlig außer Atem am Boden liegt. So, jetzt haben wir es. Danke vielmals. Okay, so, Cutscene, Achtung. Und das sagt eine, sei nicht knuddelig. Ah Mann, so. Manchmal frage ich mich, woher diese Palmen kommen. Tarin sagt, dass es außer dieser Insel nichts gäbe da draußen. Auf dem Meer. Genau, wir sind auch die einzige Lebewesen im Universum, oder? Auf dem Meer. Aber da muss es etwas geben. Als ich dich am Strand gefunden habe, Messi, ich war ganz außer mir. Ich hielt dich für ein Zeichen der Götter. Küssi, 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 Küssi. Noch ein paar mehr Töne in der Musik und das wäre fast schon romantisch, genau. Dann mach du die drei Pünktchen schnell. Wenn ich jetzt nämlich rausgehe, dann schaltet das Spiel wieder ab. Dankeschön. Wenn ich eine Möwe wäre, ich würde nach weit draußen fliegen und überall für die Menschen singen. Ja, genau, mit der Möwe bist du, dann wirst du allen auf den Kopf kacken und die Singen wird tönen wie ah, ah, ah. Ich frage mich, ob der Windfisch mir diesen Wunsch erfüllen würde. Fragst du mal, vielleicht träumt das für dich. Hallo Messi, hörst du mir überhaupt zu? Mhm. Natürlich. Ich bin Mann, ich lasse immer zu. Also ja, wenn Frauen reden, lasse ich grundsätzlich zu. Messi, ich will alles über dich wissen, was du denkst, was du fühlst, was du liebst. Was? Ich soll mit dir zum Walross gehen? Mein Gott, ist das ein Romantiker, ey. Geil. Super. Sie so, ah, ich verliebe mich grad voll in dich und will alles über dich wissen und du bist so ein cooler und Außenstehender und alle Typen auf dieser Insel sind scheiße und dann kommst du daher geschwemmt, du Superheld, stramme Max mit dem grünen Zipfelkäppli und dem langen Schwert und dann kommt er und sagt, hey, Schnegge, kommst du mit zum Walross, ich muss weitermachen. Wenn ich dich so ansehe, kommt mir in den Sinn, dass du da irgendwo ein Walross wegblockiert. Willst du mal mitkommen? Genau in dem Stil. Voll. Okay, dann lass uns losgehen. Super. Und er hebt sie da oben mit. Geil. Aber jetzt kommt der Spruch, ja genau. Marien kommt mit. Aha. Das ist die Gelegenheit. Ja, das Ding ist ja, die deutsche Version ist ja bekannt dafür, so ein paar frivole Sachen drin zu haben. Ich glaube, wenn die Dinge da, die komischen Blobs da, die elektrisieren, wenn die noch irgendwie umwandelst, nachher mit einem Ritsch, dann lassen sie auch noch irgendwie so Sachen raus wie nie ohne Kondom oder so irgend sowas. Und sie haben ja recht, aber. So. Ist so geil! Sich einfach so mithüpfen, ohne dass sie die Stiefel hat. Geil! Hallo? Nein, da. Nein, da. Da, so, gut. Warte, jetzt probieren wir da ganz mal schnell. Jetzt müssen wir mal schnell. Ich kann hier umwandeln. Sollte ich mit rennen? Ja, genau. Gib mir deinen Saft, ich geb dir meinen. Ups, Entschuldigung. Nie ohne Kondom! Jetzt haben wir es mal gesehen. So. Dass das tatsächlich existiert in der deutschen Version. Von einem Nintendo-Spiel. Von einem fucking Nintendo-Spiel, Mann. Oh wow, das wusste ich nicht. Mal irgendwelche Sorgen, Nöte oder Probleme? Stop the war! Give peace a chance! Gell, Putin. Gib mir deinen Saft, ich geb dir meinen.